Guten Morgen, meine lieben Freunde. Heute wieder die Nachrichten aus Klein-Dingharting wie gewohnt. Zentrum weltpolitischen Geschehens in Oberbayern. Heute warte ich mit einer Überschrift auf, die eher bedrückt als erfreut. Ich habe mich an Heinrich Manns Buchtitel angelehnt, Der Untertan. Deswegen lautet heute meine Headline: Merkels Untertanen. Deutschlands Kriecher, Duckmäuser und Speichellecker in Hochform. Fassungslos dürften viele Bürger die 18 Uhr Nachrichten von gestern Abend und die Anmoderation unserer freundlichen Corona-Berichterstatterin der ARD zur Kenntnis genommen haben, deren Semantik besonders die älteren Semester unter uns an sehr düstere Zeiten erinnert. Beamte der Ordnungsbehörden haben derzeit alle Hände voll zu tun, so der Zungenschlag unserer Moderatorin, die uns darauf aufmerksam macht, was sich dahinter verbirgt. Aufmerksame Bürger melden bei Ordnungsämtern Kleinunternehmer wie Kosmetik- und Nagelstudios oder Dienstleister, wenn sie in ihrem Geschäft etwa einen Kunden beraten, behandeln oder gar betreuen. Man könnte aber auch sagen, Leute, die gerade verzweifelt versuchen, ihre vom Staat bedrohte Existenz zu retten, wissen sich nicht mehr anders zu helfen, als vielleicht noch ein etwas Kleingeld zu verdienen. Aber zurück zur deutschen Literatur. Ihr erinnert euch bestimmt, Heinrich Mann beschrieb den deutschen Untertan als ein widerliches Subjekt mit erbärmlichem Charakter. Sein Protagonist Dietrich Heßling diente als Beispiel des angepassten Bürgers im Kaiserreich. Heßling ist hinterhältig und obrigkeitshörig, feige und ohne jede Zivilcourage. Er ist ein Mitläufer und Konformist der übelsten Sorte und lebt als Tyrann seine Macht gegen Schwächere aus. Gleichzeitig aber unterwirft er sich freudig und voller Demut der Obrigkeit, egal welches Geschwätz auch von oben kommt. Schaut man sich um, ist man neuerdings geradezu umzingelt von solchen bedauernswerten Tröpfen, die mit euphorischer Genugtuung und klammheimlicher Schadenfreude Fehltritte von Nachbarn und verhassten Mitmenschen bei den Behörden anzeigen und sich dabei die Hände reiben. Da ist er wieder, der hässliche Deutsche, eine kontrollierte Aufzucht und Wiederbelebung unserer Kanzlerin Angela Merkel. Mit Hilfe der Minister, die sich in Angelas Gesäß drängeln, schickt sie die längst vergessen geglaubten Blockwarte an die Front. Willfährige Hosenscheißer, die die von oben verordneten Verfügungen dort überwachen, wo Polizisten aus Zeitmangel nicht mehr hinschauen können. Welch ein gesellschaftlicher Umbruch, der sich in diesen Zeiten gerade vollzieht. Künstler, Kleinunternehmer, Selbstständige oder Dienstleister, sie, die Opfer Angelas selbstherrlicher Machtausübung, sie werden sozusagen pandemisch in die Pleite getrieben. Mit einem einzigen Fingerschnippen werden tausende Existenzen derzeit vernichtet. Und wer da nicht mitzieht, hat schlechte Karten, denn bei uns wird Fehlverhalten unnachgiebig geahndet. Auf Basis möglicher Gefahren, mutmaßlicher Prognosen und auf den schieren Verdacht hin, das Virus könne wahrscheinlich und unter Umständen vielleicht das ganze deutsche Volk ausrotten, entscheiden Polithasardeure
und aufgeblasene Parteinullen Kompetenz und Hirn befreit über das Wohl und Wehe einer ganzen Gesellschaft, ohne dabei die geringste Ahnung zu haben, welche Folgen ihr Handeln haben wird. Ja, meine lieben Freunde, es ist zum Kotzen, wenn man den allgegenwärtigen politischen Protagonisten in Talkshows oder Politsendungen zuhört, der immer wieder gleiche Typus, dem man bei jeder Miene, bei jedem Satz und jedem Statement die Scheinheiligkeit und Verschlagenheit anhört oder ansieht. Es handelt sich immer wieder um die gleichen alimentierten Schwätzer, die den selbsternannten Blockwart auf der Straße die Motivation geben, tätig zu werden. Wer glaubt, die deutsche Mentalität habe sich nach dem Krieg gewandelt, sieht sich nunmehr getäuscht. Selbst ehemalige DDR-Bürger, die nur zu genau wissen, wie es sich anfühlt, bespitzelt zu werden, und das tagtäglich, sie fühlen sich in die verhasste Stasi-Zeit zurückversetzt. Man kann mit Fug und Recht sagen, Merkel hat in Anlehnung des Arbeiter- und Bauernstaates ganze Arbeit geleistet. Großspurig wurden von unserem Silberrücken, dem Wirtschaftsminister Altmaier, Angestellten, Kleinunternehmern und Selbstständigen Geldmittel und Überbrückungshilfen versprochen. Die vielen Milliarden sind selbstredend an die Konzerne geflossen. Wohin denn sonst? Beispielsweise an die Lufthansa oder ähnliche. Bei den Kleinunternehmen ist bislang so gut wie nichts angekommen. Die Behörden haben für sie die Auszahlung derart hohe bürokratische Mittel aufgebaut, dass selbst die verzweifeltsten Unternehmer unter den armen Schweinen inzwischen aufgeben und den Konkurs als kleineres Übel ansehen. Und die Medien? Angepasst, obrigkeitshörig, verlogen und staatskonform. Sie stehen stramm, schlagen brav die Hacken zusammen und verkünden selbst dümmste Politikerphrasen als Conditio sine qua non. Kritik und gedankenlos plappern willfährige Journalisten die sinnbefreiten Worthülsen unterbelichteter Beamten nach, die ihnen vorgegeben werden, während Ordnungskräfte mit behördlichem Nachdruck den wirtschaftlich und finanziell ersaufenden Bürgern den Rest geben. Und Merkels Blockwarte? Sie stehen ihnen hilfreich und untertänig zur Seite. Nun ja, so mancher mentaler Charakterzwerg ist eben davon überzeugt, es sei seine Pflicht, maskenlose Gesetzesbrecher oder vereinsamte Menschen, die händeringend nach verbotenen sozialen Kontakten suchen, ihrer gerechten Strafe zuzuführen. Im Anschluss erfreuen sie sich auch noch der eigenen Unerbittlichkeit. Presse und Politik machen den Denunzianten hoffähig und erheben ihn zum leuchtenden Beispiel eines Vorzeigebürgers. Also, meine lieben Leute, seid schön brav, gehorcht und seid demütig. In diesem Sinne wünsche ich euch heute frohes Gelingen, einen schönen Tag und beste Grüße aus Klein-Dingharting.